Ah, wir lieben das ist übrigens sensationeller Tag natürlich. Mach noch eins dein Gesicht. So, das kannst du nicht. Das muss gehen. Pam, pam, pam. Und dann musst du. Und dann. Pff, hier Jetzt hat mir einer die huere Stege vorgesprengt. Was sind das für Aso? Das macht man nicht. Es geht ja fast um Gehbehinderung, so etwas. Ja, wirklich. Egal. Hä? So. Glaubst du selber nicht? Hör mal. Was? Hör mal. Schau dir das an. Das da hier. He? Das ist doch einfach sexy, oder? Das ist die Idee vom Hörnlimann himself. Du hast die Kamera verschoben, Vigi. Jetzt sehen wir bei dir oben ins Zimmer. Ja, ich weiss. Das ist schlecht ausgeschnitten. Oh, Jungs, nein, ich fahr. bitte nicht. So. Na, So eine Mute, Joy, ja. Pacem, pacem. Dona nobis. Da kommt einer, Biggles. Pacem. Wo ist der fucking Kanadier, Arschlöcher? Ja, gerade einer Ey, mit Übrigens, Bobby macht es aber so, wenn er hure stinkt, muss fürzeln, dann geht er auch ins Schlafzimmer, geht unter die Decke, dann fürzelt und dann schmeckt er so dran. So. Oh, Biggie, du weißt jetzt, Trigger ist mir. Ich könnte da Storys erzählen. Ich könnte jetzt da ganz, ganz traurige hure Storys erzählen. Hä? Nicht an die Tastatur. Weiter zu unserer Discord kommen! Warte, Moment! Bämel ist es! Hä? Aber Wollt mal ihr uns gerne auf Twitter an den Start kommen? Pam! Hä? Oder wollt ihr bei uns bei Facebook liken? Bam! Du bist ein richtiges Genie, Biggie. Hä? You know the deal, my friend. Wo Biggie jetzt umbringt, überweise ich 10 Franken Steam-Guthaben. Nein, nein! Was ist das? Hey, Hans! Der Was? Ich hab nichts gemacht. Mensch, so. Wir probieren es. Nein! Nein! Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus! Die Noobs! Die Noobs sind hier! Oh Scheiße! In Deckung! Alter, die ganzen Noobs kommen näher. Beach Dude! Ich nehme selber eine Karre. Jetzt schon voll. Hey, cool, bist du da? Beach Dude? Ich bin darum gerade im Kerl bin ich in eine Absperrung reingetoppt. Das ist gut, Schätzli. Sagst du, gell? Also gehen wir jetzt dort, wo ich gesagt habe, oder wie? Dort, wo ich angemarkiert, auf der Dings. Ah, hast du jetzt schon raus wollen? Ja, ah, jetzt! Bist du raus? Ja, nein, ich bin noch nicht raus. Ja, aber... Mach mich nicht fertig. Nein, komm, wir gehen dort raus. Wir Wo? gehen Ja, dort aber im es sind wir- Blauen. Das ist schon Du gut. sagst, ich will droppen. Ja, sonst bin ich schuld. Also, Ja, nein, komm, hey, du, wenn jetzt einer schießt auf offenem Feld, dann Das ist mir prangert dich scheissegal. erst. Das ist mir Nein, scheissegal. der prangert, Ich nein, gewinne. nein, Alter, der prangert ich dich erst gewinne an das Spiel. fest an. Das ist mir scheissegal. Ja, wie willst du ohne mich ein Spiel gewinnen hier? Hä? Wir gehen. Lebst du noch? Ja, Ich bin nein. down. Stopp! GG! Oh! Ich bin auch down. Ich bin What? ausgestiegen. You died from Im Fall. falling? Das war wieder etwas gewesen. Scheisse. Ich will doch nicht zu viel sagen, weil sonst. Ah, jetzt bin ich geklopft. Ist einer drin? Ah, ist mir ab, sorry. Holy Mother of Jetzt kommen God. sie dann. Ja, jetzt fast eine Bremsspur in die Unterhose geschossen. Ich hasse das Hurenviertelspiel. Wo ist es? Wo ist Hearthstone? Hier. Zack. Weg. Was? Sie installiert? So. Mal nicht mehr. Schiess mich an. So. Gut, am Morgen spielen wir Gwent spielen. Ah! Oh! Oh! Was du mich verarschen? Nein. Aber das längt nicht. Sorry, ich bin auch nicht wieder da. Delicious motherfuckers! Ich muss dich ein bisschen konzentrieren. Oh, Biggie. Was, der Biggie tut Beatboxen, oder wie ist das gegangen? Biggie, komm, gib heute einen zum Besten. So wie früher aber. Boah. Nein, also das nicht können. Das war nur eine Show gewesen, Gigi. Ohne Scheiß, das habe ich nicht können. Aber so gleich, aber geil. geht. Ist gut. Musst jetzt gehen? Ja, gang rein. Ja. Was? Weiß nicht. Nein, nein! Du wechseln! Ah, Ah ja. Also ist gut. Nein! Rauf! Ah. Pressieren! Los! Nee, sag nicht, sag nicht. Los, lenkt! Zum Abschluss dieses Tests muss man sich übrigens nicht zermalmen lassen. Nein, das macht mich fertig, das Hurenspiel. Biggels gut. Ah nein, Biggles dürfen wir ja nicht mehr sagen. Nur noch Biglianowski. Ja, der Darfst noch ein bisschen Biglinator oder weitermachen? Biglinski oder so. Einfach der Shit, ne? Nicht anderen Scheiß, Giel. Nicht Biggles. Biggles ist dumm. Ah, okay. Darfst noch ein bisschen Leute machen. Wir haben ja noch ein bisschen Leute gemacht. So sind wir halt. Okay, Hast du okay. mich so hure extrem abgeschraubt, oder Nein, was? Alter, nein, soll ich willst soll ich du nie meine sexy Stimme nicht mehr hören, oder was? Okay. Biggles, also komm, wir konzentrieren uns Was? jetzt mal. Da hast du mir Biggles gesagt! Ah nein, so gefällt es mir so ein bisschen. Hä? Ja. Du bist fast ein Seamout jetzt. Oh, der Käbe. Also, hört! Milton, wo ist jetzt der andere her? Du, gell? Du, was ist, schnell fragen, was ist jetzt da passiert? Habt ihr jetzt das gesehen, wie der mich gerammt hat? Ja, jetzt bin ich wieder die schuld. Nein, der macht definitiv nicht so lange. Das sagen wird es nachher. Wir lieben dich auch, Biggles. Biggie. Biglianowski. Wie auch immer. 24 Stunden Stream wird durchgeführt vom Biggie. Also, das heisst, Also wir komm, brauchen, Mogli. wir brauchen den Huren. Mogli, Dings. Wir schau mir brauchen auf die den Kamera an, schau auf die Kamera an. Bist du bereit für den Scheiß? Gut, okay. hier. Also. Okay. Also, Biggles.